Heute, aber nur heute, schauen wir uns das Lagerfeuerlied in 26 verschiedenen Sprachen natürlich von SpongeBob an. Wer hätte es gedacht? Patrick Shirt ist auch wieder am Start. Und bei 10 Likes, meine lieben Freunde, ihr kennt den ganzen Hasen, ja, gibt's auch schon das nächste Video. Deswegen smash den Like-Button, ganz wichtig, damit hier noch mehr SpongeBob-Content kommt. Ganz, ganz important. Checkt mein Buch aus. Könnt ihr euch bestellen. Link ist natürlich in der Videobeschreibung. Könnt ihr mein eigenes Buch kaufen. Gönnt euch den Hasen. Und ich würde sagen, wir starten rein. Let's go. Englisch, natürlich. And sing our campfire song, our CAMPFIRESONG song. Geil. Ich hätte noch gerne ein Stück mehr gehabt. Ja, war gut. Ja, war schon ziemlich gut. War eine 9 von 10, würde ich sagen. Ne? Das ging auf jeden Fall fit. War halt das Original, ne? Das geht. Ich weiß, ich kenne das Deutsche und das Deutsche ist ziemlich gut, aber vielleicht gebe ich diesmal auch eine schlechtere Bewertung. Mal gucken. Ich sehe es ja gleich. Polnisch. Ognia blasku nam potrzeba, by zaśpiewać pieśń, bo przy ognisku trzeba śpiewać, sam najlepiej wiesz. Okay. Fand ich ein bisschen schlechter, weil SpongeBobs Stimme so ein bisschen... Die klang wieder zu erwachsen, wenn ihr versteht. Die war wieder so nicht so... Ich weiß nicht, SpongeBob hat so eine etwas... Ja... quietschigere Stimme. Keine Ahnung, wie man es sagen soll, aber... Ne, das war mir jetzt ein bisschen zu erwachsen. War eine 7 von 10. Соберемся у костра и дружно песню запоем. Ведь вечером с друзьями мы так весело. Irgendwie, wenn Patrick jedes Mal mit diesem... Es ist so ein geiles Bild, wirklich, wie Patrick da steht und dann so hin und her und Thaddeus guckt auf die und so. Muss ja so, der Mund muss so nach unten, so. Geil. Russisch war okay. Ich fand SpongeBobs Stimme tatsächlich etwas besser. War eine 8 von 10. Em volta da fogueira, uma canção pra relaxar. É a canção da FAGUEIRE. Weiß ich nicht. Das fand ich jetzt nicht so geil. Keine Ahnung, Alter. Ich weiß nicht. War 6 von 10. War 6 von 10. Also man merkt diesmal, ja, es geht. Es geht. Also man merkt, so die Sachen sind diesmal okay. Bis jetzt haben wir noch keinen Totalausfall. Ich bin mal gespannt, was noch kommt. Wenn wieder Japanisch kommt, Uiuiui. Vamos a reunirnos y cantar nuestra canción. La CANCONT, la hoguera. Der Typ hat ja mal richtig hier abgesungen. War auch ziemlich nice. War auch eine 9 von 10. Fand ich auch gar nicht schlecht. Das war so richtig Gesang. Also da hast du richtig gemerkt, der Typ hat auf jeden Fall Stimme. Fand ich nicht schlecht. Wie einfach dieses Bild da ist. Einfach von Patrick und Thaddeus. Das sieht auch sehr geil aus. Thaddeus Nase einfach so am Wegschieben. Hä? Das ist doch nicht das Originale. Das ist ja, okay, das fand ich echt nicht gut. Das hat sich angehört, als wäre das so ein Cover-Ding gewesen. Einer hätte in sein Mikrofon geflüstert, so. War 3 von 10. Das war echt nicht so gut. Ich überlege auch gerade so, was ist eigentlich mein Lieblingssong? Also ich glaube, so mein Lieblingssong bis jetzt von SpongeBob ist dieser Quallenfischer-Song. Dieses Qualilalilali, Qualilalilali, Quallenfischen ist der Hit. Das ist eigentlich ziemlich geil, weil das halt auch sehr einfach ist und ich weiß nicht, ist irgendwie cool. Best Day ever. Also heute ist der schönste Tag. Ne? Heute ist der schönste Tag. Und so. Weiß ich gar nicht. Klar, die OG-Songs sind natürlich auch legendär. Selbstverständlich. Der Weihnachtssong auf jeden Fall auch, ja klar. Heute Nacht kommt der Weihnachtsmann. Und halt den anderen Song mit Lass mich in Ruhe, ich hab keine Zeit für dich.
komm vor. Okay, gut. Wir haben's. Okay, ich mach weiter. Sorry. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das Lagerfeuerlied. Ja, auch ziemlich nice. Oh mein Gott, danach kommt Japanisch. Oh oh. Ich muss aber jetzt tatsächlich sagen, wo ich jetzt die anderen gehört habe, es ist natürlich die Spongebob-Stimme, die wir kennen. Ich will jetzt ehrlich sein, ich gebe dem Ganzen eine 8 von 10. Das war schon ziemlich gut, ne? Das war ja auch eine super Spongebob-Stimme. Aber ne, die anderen, also gerade hier das Spanische, das war auch nochmal deutlich besser, allein schon von der Stimmlage her, wie vom Gesang her. Eigentlich bewerte ich hier gar nicht Spongebob, ich bewerte hier gerade irgendwie Gesang. Ich bin hier, keine Ahnung, Voice of Germany, Alter. Okay, Japanisch. Puh. Schneidet euch an, Leute. Puh. Jetzt geht's ab. Digga, wirklich. Also Japanisch, ich weiß nicht. Also Japanisch geht so fit im Anime-Bereich und so, ne? Aber ich muss sagen, bei SpongeBob, Digga, das ist wirklich schlimm. Das ist richtig mies. Das 2 von 10. 1 von 10 nicht, aber 2 von 10. Also ich weiß nicht, aber ich fühle das japanische SpongeBob überhaupt nicht. We zitten rond het kampvuur en zingen ons kampvuurlied. Ons KAMPVUURLIED-lied. Boah, Digga, nee, das war auch gar nichts, Digga. Das war eine 1 von 10. Letztens fand ich das Niederländische richtig geil, aber das hier war jetzt gar nichts. Da war mir die SpongeBob-Stimme viel zu erwachsen für. Noi siamo intorno al fuoco e cantiamo una canzone. Noi siamo intorno al fuoco e cantiamo una canzone. diese Szene wirklich von Patrick die ganze Zeit, das ist so geil. Ich weiß nicht. Italienisch fand ich jetzt auch nicht so nice, war 4 von 10. Musica, musica, a volta da fuga. Was für Musiker, Digga. Digga, die machen einfach komplett was anderes raus. Was für Musiker, Digga. Also das verstehe ich dann nie, ne? Ich meine, klar, es gibt überall, wir haben auch im Deutschen haben wir auch so Unterschiede. Ja, aber Musiker, Digga? Musica, musica, a volta da fuga. Nee, Digga, das war gar nichts. Das war auch 2 von 10. Fand ich, war nix. Vi samlas här runt elden Das war auch nix. och tar en lägereldsång. Vår LÄGERELDSONG-sång. Boah, Bruder, Alter. Also, auch übel. 3 von 10. Das ist mir viel zu erwachsen auch für SpongeBob. SpongeBob hört sich einfach an, wirklich wie so ein 60-jähriger Kerl. 모두 물가로 모여서 노래를 불러. 자, CAMPFLRESONG היום נשיר כולם יחדיו את שיר המחנה. את שין יוד ריש ה' מ' ח' נ' ה' שיר המחנה. Das fand ich schon wieder besser. Das war eine 6 von 10. Das fand ich jetzt nicht so schlimm. Most jutjan laat us wel in a keivelünk. Mert nincs mindig rá lehetőség, hogy együtt legyünk. Oh mein Gott, wirklich, das müssen wir als Meme machen. Einfach so Patrick, der dann die ganze Zeit so nach hin und her wippt, ne? Das ist wirklich ein so schicken, so ein 10-Stunden-Ding. War auch okay. Boah, da fand ich jetzt ganz übel. 1 von 10, Digga. Das war jetzt richtig schrecklich. هيا نجلس سويا ونغني أغنية. أنا أحب أن أغني أغنية المخيم. 4 von 10. Digga, Alter, hier, das SpongeBob ist schon wieder einfach so ein, weiß ich nicht, irgendwie so ein 80-jähriger Kerl, Alter, der keine Ahnung, gerade entdeckt hat, dass es das Internet gibt. Hilfe. Digga, das ist doch nicht SpongeBob. Digga. Vi setter oss rundt leirbålet og synger på en sang. En fin LEIRBOLSANG-sang.
Der Song war nicht schlecht, also der hatte Stimme, aber wieder komplett die Stimme fehlgetroffen, war 5 von 10. Aber wie gesagt, Gesang gut, ne? Aber ich muss sagen, das war nix jetzt hier von der Stimmlage von SpongeBob. Me nuotiolla istutaan ja laulu lauletaan. Tätä N-U-O-T-I-O-L-A-U-L-U-Laulu. Auch 5 von 10. วงมาเข้ามาใกล้เปล่งเสียงเพลงรอบกองไฟพวกเราร้องเพลงไปด้วยกันมันช่างทำให้ใจชื่นบาน Oh, Digga, Alter. Syngjum allir saman út í leguslagaran. Þetta UTI leguslagari. Digga! Isländisch hat ja mal richtig reingeschissen. Was zur Hölle ging hier für ein Autotune ab, Alter? Syngjum allir saman út í leguslagaran. Erstmal so voll normal. Þetta UTI leguslagari. Also wenn das Original ist, ne? Hilfe, Digga, ist das schlecht. 0 von 10. Gott, dieses Autotune da drin, dieser Echo-Effekt, das ging ja gar nicht. Das macht ja gar keinen Sinn. Okay, die SpongeBob-Stimme ist krass. Song war jetzt nicht so geil, aber die SpongeBob-Stimme fand ich nice. SpongeBob-Stimme fand ich schon wirklich, das war eine 9 von 10. Aber Gesang war 3 von 10. Zapalimo sadlo gorsku vatru za jedno. Naše oge oresuke avatrica. War auch nicht so. Сідаймо біля вогнища та музики заграймо. Пісню біля вогнища ми весело співаємо. Ah, Digga, manchmal muss ich sagen, ich verstehe nicht, warum dann SpongeBob so eine kräftige Stimme hat. Also ich weiß auch nicht, ob dann wirklich jemand anderes einfach gesungen hat. Das gibt es ja auch oft, dass dann plötzlich einfach jemand anderes singt, ne, und das so übernimmt halt, ne. Aber da fand ich jetzt nicht so nice, muss ich ehrlich sagen. Weiß ich nicht. Das passt einfach nicht zu SpongeBob. Dieses Ältere, weil SpongeBob ist halt so kindmäßig geblieben, der hat eine Quietschstimme, ne, und weiß ich nicht, ist irgendwie komisch. Ich weiß gar nicht mehr, was war da jetzt hier so mega krass? Also ich muss sagen, Italienisch war, glaube ich, das ging, glaube ich, aber hier, warte mal, wo war denn das hier? Das war richtig gut hier, das war ziemlich gut, ne, das ist Spanisch, ich glaube, das müsste das gewesen sein, oder war das Portugiesische? Nee, okay, nee, das war das andere. Ja, Deutsch natürlich auch ziemlich nice, aber auch wirklich nicht das Beste. Englisch war auch, ich glaube, Englisch war mit einer der besten, echt. Nochmal gucken. Boah, das Song hat ja auch richtig so Song. Das war ziemlich gut, ja. Ja, meine Lieben. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, dann gerne den Daumen nach oben smashen, abonniert den Kanal, damit ihr auch keine weiteren Folgen mehr verpasst. Und ja, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, meine Lieben. Ciao.